Ja, willkommen zu meinem siebten App Inventor Tutorial. Ich will euch heute zeigen, wie ihr eigene Farben bestimmen könnt. Bei App Inventor gibt es ja nur 15 oder 20 oder sowas. Und das geht einmal über die RGB-Codes und über den App Inventor Code. Das will ich euch beides mal anhand von zwei Beispielen erklären. Dazu habe ich mir ein neues Projekt erstellt mit zwei Labels. Vorweg, das geht mit allem. Ihr könnt auch Buttons hier reinziehen, ne, und Buttons, die Farbe, wie ihr wünscht, eintragen. Und ich habe jetzt mal zwei Labels genommen, habe die Textfarbe auf weiß, damit man auf dem schwarzen Hintergrund sieht. Das spielt keine Rolle, was wir hier eintragen. Das wird nachher überschrieben von unserer eigenen Farbe, die hier nicht dabei ist, ne? Und wir gehen jetzt gleich mal in den Blocks-Editor. So, da ist er schon. Und ich guck mal, genau so sieht das momentan aus. Jetzt will ich beides mal lila einfärben. Lila gibt es hier nicht in unserer Farbpalette standardmäßig. Deswegen, ich habe schon mal in Photoshop einen RGB-Code rausgesucht, die RGB-Zahlen hier bei Lila, ne, so ungefähr. Dann brauchen wir diese Farben. Ich habe 100, ich glaube 100, nee, 160, 32 und 240 genommen. Genau, dieses Lila. Also diese drei Farben brauchen wir nachher. Ich verlinke auch noch eine Homepage oder zwei, drei Internetseiten, wo ihr diese Seiten, diese Farben, diese RGB-Farben rausbekommt, diese Zahlen. Und diese drei brauchen wir eben. Mit diesen müssen wir arbeiten. Das bedeutet also, wir gehen in unser Block-Editor und mixen uns mal die Farbe zusammen. Dazu brauchen wir als erstes mal das Label 1 hier. Wir fangen mal mit 1 an. Da brauchen wir die Textfarbe, Set Label 1 Text Color 2. Und jetzt müssen wir unsere Farbe eintragen. Das ist hier unter Build In Colors und Make Color. Also die eigene Farbe machen. Und jetzt muss hier eine Liste rein, wo wir diese Zahlen, diese RGB-Zahlen eintragen können. Also Lists, Make a List. Und nun tragen wir die Zahlen ein. Unter Mathe gehen wir auf Numbers und tragen die ein. 160 brauchen wir. 240 und 32. Die tragen wir ein nach Rot, Gelb und Blau für RGB, ne? Von oben nach unten reinschieben und schon ist die Farbe hier lila. Das hat sich noch nichts getan, weil wir erstmal müssen noch bestimmen, wann das passieren soll. Und zwar soll der diese Textfarbe einfärben, sobald dieser Screen 1 geöffnet wird. In dem Fall, sobald wir haben nur ein Screen, also sobald die App geöffnet wird. Also müssen wir hier unter Screen 1 und Initialize und klippen das da rein. Jetzt gucken wir mal, das hat sich noch nichts getan. Ich tue mal den neuen Screen, also die App neu öffnen, indem ich neu verbinde. So, das dauert jetzt einen Moment. In der Zeit kann ich euch mal die zweite Variante erklären mit diesen App Inventor Codes. Da gibt es auch eine Homepage für. Das sind ist diese hier. Da sind ein paar Beispielcodes aufgelistet, ein paar Farben und wir brauchen dann diese Zahlen dahinter. Und ich will euch jetzt noch kurz zeigen, wie ihr die rausbekommt. Diese Zahl, wenn ihr da eigene Farben, wenn ihr eure Farbe hier nicht findet, könnt ihr die selbst ausrechnen. Auch wieder mit den RGB-Farben, die braucht man immer. Ich gucke noch mal kurz. Jetzt hat sich das geändert. Das ist jetzt auch hier lila. Also, wir wollten uns so einen App-Inventor-Code Farbcode erstellen. Dazu brauchen wir, das ist übrigens diese Internetseite, die ist nachher unten auch noch verlinkt mit diesen App Inventor Codes. Wo waren wir hier? So, das hier ist unsere Formel. So, wir brauchen einmal die Transparenz der Farbe. Also ich zeige es euch mal kurz in Photoshop. Ich mache da mal kurz eine neue Ebene auf, fügt das da ein. So, die Transparenz der Farbe können wir im Photoshop jetzt hier halt einstellen. Das können wir aber auch mit diesen RGB-Farben einstellen. Und zwar geht die Transparenz von 0, das ist ganz durchsichtig, bis 255 maximal, das ist sichtbar. Und diese Zahl müssen wir dann hier multiplizieren mit 256 plus die Zahl Rot. Also in unserem Beispiel 160. Wir wollen die Farbe auch voll
ausfüllen, also nicht durchsichtig machen, also 255, die maximale Anzahl der Transparenz, mal 256 plus 160 für Rot. Da kommt dann eine Zahl raus. Dasselbe machen wir nochmal mit Gelb und Blau, bloß ohne die Transparenz diesmal. Also nur das Ergebnis hier mal 256 plus Gelb und das Ergebnis dann mal 256 plus Blau. Und das Ergebnis dann, was da rauskommt, ist, muss man noch 16 hoch 8 subtrahieren. Und 16 hoch 8 ist diese Zahl da. Und schon hat man das hier raus. Das ist also unsere RGB-Farbe, unsere App-Inventor-Code für die Farbe, die wir hier oben auch schon eingetragen haben. Diese da. Also nehmen wir uns den Code mal raus. Gehen wieder in App-Inventor, in den Blocks-Editor. Und nun nehmen wir das zweite Label. Hoppla. Label 2, Text Color 2. Und jetzt reicht so ein Number. Das können wir jetzt einfach so eintragen. Klicken das da rein. Zack. Und schon wird beim Bildschirmstart, beziehungsweise hier in dem Beispiel beim App-Start, die Textfarbe auf dieselbe gesetzt wie da oben, ausgerechnet mit dieser Formel. Es emuliert gerade noch, dann zeige ich euch auch gleich. Das sind die zwei Varianten. Mehr gibt es dazu nicht zu sagen. Es dauert immer ewig. Ja, funktioniert. Es ist dieselbe Farbe, also nach diesem Code ausgerechnet. Ich schreibe das alles in die Videobeschreibung und dann könnt ihr eure eigenen Farben kreieren.